Die Zeit der Erfindung Die persönlichen Wanderungen war vorbei. Das Geheimnis der eingesperrten Schatten war aufgedeckt. Den Rillen brechend. Den Geist erhobend. Das Fleisch eroberend. Brach das grausame Böse in die Freiheit aus. Gerspalten in Agonie. Die großen Kriege wurden in Vergessenheit geraten. Überall auf den Schlachtfeldern feierte der Tod. Überlebende der Schlachten mohen. Unter ihnen jedoch verbarg sich das kommende Verhängnis. Das Unvermeidliche geschah. Von nun an wurde der Kampf am Rande der Zerstörung zu unserem Schicksal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017